Ich werde euch jetzt noch einen Bibeltext zu der Predigt vorlesen. Er steht in Matthäus 22, von Vers 34 bis 40. Die Pharisäer hatten gehört, dass Jesus die Sadduzäer zum Schweigen gebracht hatte und waren daraufhin zur Beratung zusammengekommen. Nun versuchte einer von ihnen, ein Gesetzeslehrer, Jesus eine Falle zu stellen. Er fragte ihn: Meister, welches ist das wichtigste Gebot im Gesetz? Jesus antwortete: Du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben von ganzem Herzen, mit ganzer Hingabe und mit deinem ganzen Verstand. Dies ist das größte und das wichtigste Gebot. Ein zweites ist ebenso wichtig: Liebe deine Mitmenschen wie dich selbst. Mit diesen beiden Geboten ist alles gesagt, was das Gesetz und die Propheten fordern. Yes, vielen Dank, liebe Muriel, für die Lesung. Ich bin Melli Polivke, ich bin Jugendpastorin hier im Kreuzpunkt und durfte im letzten Jahr mit diesen 11 Untis, den Unti verbringen, dazu gleich ein paar mehr Worte. Und wir haben den Gottesdienst gemeinsam geplant und gemeinsam vorbereitet. Und ich habe mich riesig über das Thema gefreut, den Themenschwerpunkt, den sich die Untis für heute ausgesucht haben. Wir haben es eben schon gehört. Und zwar haben sie gesagt, hey, wir wollen das Thema machen: Liebe deinen Nächsten wie dich selbst. Darum soll es heute gehen. Und bevor wir in die Predigt reinstarten, werde ich noch beten. Danke, Jesus, für diesen Morgen. Danke für alles, was im vergangenen Jahr passiert ist, für alles, was wir über dich haben lernen dürfen. Danke für diese 11 coolen jungen Menschen, was du in jeden Einzelnen reingelegt hast. So eine Schönheit, Kreativität, so viele Gaben und so eine Vielfalt. Ja, und danke, dass du mir vorausgegangen bist in der Predigt. Danke für dein Wort und danke für alles, was du heute zu uns sprechen willst. Und Jesus, ich bete, dass du unsere Herzen weit machst für dein Wort, dass wir hören dürfen, was du für jeden Einzelnen heute Morgen vorbereitet hast. Amen. Ja, wie schnell geht bitte ein Jahr vorbei? Ich weiß nicht, wie euch das geht. Für mich gibt es immer so 2 Wenden im Jahr. Immer so, Neujahr ist so eine Wende, wo man vielleicht zurückblickt, und schon nach so Sommer. So, da wird irgendwie viel abgeschlossen. Nach den Sommerferien startet etwas Neues. Und heute feiern wir eben auch einen Abschluss, den Abschluss von unserem Unti-Jahr. Im vergangenen Jahr dürfte ich mich so circa alle 3 Wochen mit dieser wilden Truppe hier treffen, und wir haben uns gemeinsam über Gott und das Leben unterhalten. Wir haben uns mit vielen Themen auseinandergesetzt, zum Beispiel, wie ist eigentlich die Bibel entstanden? Wie kommt es, dass wir heute dieses Buch in der Hand halten? Können wir diesem Buch eigentlich wirklich Vertrauen schenken? Und falls ja, wie gehen wir denn heute noch damit um? Wir haben uns damit auseinandergesetzt, was ist Gebet und wie kann ich eigentlich heute beten? Wer war Jesus? Wer ist Gott und was hat es eigentlich mit dem Heiligen Geist auf sich? Wir haben uns auseinandergesetzt mit Themen wie Konflikte. In den Teenie-Jahren, da fängt das vielleicht so an, dass die Eltern langsam komisch werden, ne? Wie können wir gut mit Konflikten umgehen und was ist eigentlich Vergebung? Hey, wie gehen wir mit Geld um? Wie können wir da weise umgehen? Also ihr seht schon, wir haben uns mit vielen sehr wichtigen, lebensrelevanten Themen auseinandergesetzt. Und darüber hinaus haben sich die Untis in Kleingruppen, in Hauskreisen getroffen, wo sie Freundschaften knüpfen, im kleinen Rahmen auch nochmal zusammenkommen, sich austauschen, gemeinsam in der Bibel lesen und schauen. Und ihr habt es schon gesehen, wir waren gemeinsam auf Reise in Rumänien, sicher eins der Highlights. Und heute ist wieder ein Highlight, dass wir gemeinsam feiern, diesen und die Abschlussgottesdienst, wo wir nachher einen Moment haben wollen, wo wir für jeden Einzelnen von euch beten und euch segnen, auch für das, wir haben es schon gehört, was auch nach den Sommerferien bei jedem Einzelnen von euch ansteht. Und wie ich schon gesagt habe, der Sommer ist immer so eine Zeit des Abschließens und ich habe so ein bisschen mit den Untis mitgefiebert, bis dann endlich die letzten Prüfungen durch sind und jetzt noch viele Filme geschaut werden in der Schule und bis dann endlich Sommerferien sind. Und in der Zeit habe ich mich immer mal wieder so zurückversetzt gefühlt in meine Schulzeit. Die ist nun schon auch ein bisschen her. Und dann schwelgt man so in Nostalgie und dann habe ich so, es tut mir leid, Prüfungen. Ich habe über Prüfungen nachgedacht und dann habe ich so gedacht, ja stimmt. Wie war das denn früher?
früher hat ein Lehrer so den Prüfungsstoff angesagt. Und dann war das so, ja, in der Prüfung kommt alles dran, was wir seit den Herbstferien gemacht haben. Ja? Und dann ging so ein Raun durch die Klasse, was? Das ist viel zu viel. Können Sie vielleicht noch ein bisschen eingrenzen, so einen Fokus setzen? Und dann versuchte man so mehr und mehr rauszukitzeln. Ne? Und dann der Lehrer vielleicht so, ja, okay, also das müsst ihr euch nicht noch angucken. Ach, okay. Und sonst, also können Sie vielleicht, ihr wisst, ne? Habt ihr das auch gemacht? So ein bisschen rausgekitzelt, komm. So dass man am besten genau wusste, was drankommt. Dass man eigentlich nur auswendig lernen muss, ja, das hat er gesagt, das hat er gesagt, das hat er gesagt. Und den Rest lernen auf Lücke, ne? Den Rest müssen wir nicht lernen. Und wir haben eben schon den Bibeltext gehört für heute. Und sowas Ähnliches in die Richtung haben die Pharisäer und die Schriftgelehrten gemacht. Und zwar haben wir gelesen, dass ein Schriftgelehrter auf Jesus zugegangen ist und hat ihn gefragt, Meister, welches ist das wichtigste Gebot im Gesetz? Jetzt muss man wissen, in der Bibel im Alten Testament ist die Tora und da gibt es insgesamt 613, ne? Ich glaube 613 Gesetze, also unfassbar viele Gebote. Und die Schriftgelehrten und Pharisäer und Sadduzäer, die sind immer wieder zusammengekommen und haben so miteinander diskutiert. Ja komm, welches ist jetzt das Wichtigste, welches ist weniger wichtig, woran müssen wir uns besonders halten? Und da sind teilweise richtig komische Sachen bei rumgekommen. Die wichtigsten Gebote waren in der Regel die sie selbst aufgestellt haben. Ja? Und jetzt kommen sie zu Jesus. Wir haben gehört, sie wollen Jesus primär eine Falle stellen. So, sie kommen jetzt zu Jesus und sagen, ja komm, jetzt erzähl du uns doch mal, welches ist denn das wichtigste Gebot? So in der Hoffnung, weil sie wollten etwas finden, eine Aussage aus Jesus rauskitzeln, dass sie ihn letztlich anklagen und verurteilen konnten. Das haben sie immer wieder gemacht, auch einige Stellen vor dieser Bibelstelle probieren sie es immer und immer und immer wieder. Und Jesus lässt sich darauf ein und er gibt ihnen eine Antwort. Und zwar antwortet Jesus ihnen, liebe deinen Nächsten. Ich weiß nicht, wer von euch vorhin aufgepasst hat. Ich glaube, da kam noch was vorne dran. Hat jemand aufgepasst? Was? Davor war noch was anderes. Genau, da kommt nämlich noch was vorne dran. Bevor ich das überspringe, sagt Jesus antwortete ihm, du sollst den Herrn, deinen Gott lieben, von ganzem Herzen, mit ganzer Hingabe und mit deinem ganzen Verstand. Das ist das größte und wichtigste Gebot. Das antwortet Jesus diesem einen Schriftgelehrten oder Gesetzeslehrer, der zu ihm kommt. Und die Bibelstelle, die kannten die ganzen Schriftgelehrten und Pharisäer sehr, sehr, sehr gut. Und zwar war das ein Gebot, das auch schon im Alten Testament steht, und zwar im 5. Buch Mose, im Kapitel 6, die Verse 4 bis 5. Da steht nämlich, höre Israel, der Herr ist unser Gott, der Herr allein. Du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben von ganzem Herzen, mit ganzer Hingabe und mit all deiner Kraft. Also Jesus greift etwas von den Geboten aus dem Alten Testament auf und sagt so, ihr Lieben, das ist das wichtigste Gebot von allen. Und die Schriftgelehrten kannten das so gut, weil das wird auch genannt Shema Israel. Das ist das Glaubensbekenntnis der Juden bis heute. Und das haben sie in der Regel täglich gebetet. Täglich am Morgen und am Abend haben sie das, wie schön, repetiert. Höre Israel, der Herr ist unser Gott, der Herr allein. Du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben von ganzem Herzen, mit ganzer Hingabe und mit all deiner Kraft. Das ist das wichtigste Gebot. Punkt. Kann ich eigentlich, Mic drop, fertig, Predigt zu Ende. Ihr müsst nichts anderes mitnehmen. Das ist das wichtigste Gebot. Jesus hat es auf den Punkt gebracht. Ich mache hier mal eine kurze Zusammenfassung. Das müsst ihr wissen. Und dann ist eigentlich fertig. Also der hat Effizienz auf den Punkt gebracht. Aber er fügt noch was Zweites an, weil ich will natürlich auch noch aufgreifen, was das Thema des Unti-Gottesdienstes ist. Und zwar holt Jesus nochmal Luft und fügt noch was Zweites ran. Also der hält sich nicht so ganz dran. Was ist das eine Wichtigste? Jesus sagt noch was Zweites. Und zwar, ein zweites ist ebenso wichtig, ist genauso wichtig. Und zwar, liebe deine Mitmenschen
wie dich selbst. Mit diesen beiden Geboten ist alles gesagt, was das Gesetz und die Propheten fordern. Also wenn wir diese 2, beziehungsweise versteckt sind es eigentlich 3 Gebote halten, und zwar liebe Gott, liebe deinen Nächsten, wie auch dich selbst. Damit ist das ganze Gebot erfüllt. Wenn wir uns an diese 3 Dinge halten, dann leben wir genau so, wie Gott sich das gewünscht hat. Und zwar, was ist Gottes Sehnsucht im Kern? Gottes Sehnsucht ist es, dass wir zu liebenden Menschen werden, dass wir lieben lernen. Und das drückt genau das aus. Hey, lerne Gott zu lieben, lerne deinen Nächsten, deinen Mitmenschen zu lieben und lerne dich selbst auf gesunde Weise zu lieben. Und ich habe letztens, habe ich ein Bild gehört, und zwar braucht es alle 3. Man kann nicht eines der 3 weglassen. Und ich habe letztens eine Predigt gehört, da war ein Bild, das fand ich sehr, sehr cool. Ich habe mal KI gefragt, ob es mir das kreieren kann. Das kam bei raus. Eine nette Frau auf einem Schemel. Habe ich geschrieben, mach mir eine Person auf einem 3-beinigen Schemel. Und zwar hat sie dieses Bild vom 3-beinigen Schemel gebraucht, mit 3 Beinen. Und das Problem ist, so ein Schemel, der ist super und super praktisch, aber wenn so ein Bein kürzer ist als die anderen oder vielleicht sogar fehlt, dann funktioniert es nicht mehr und sieht vielleicht so aus. Die Proportionen haben nicht so ganz gestimmt, aber you know what I mean, ja. Also es braucht alle 3. Ich fand das so ein geniales Bild. Hey, es braucht alle 3. Wir sollen Gott lieben, die Quelle, das, woraus alles kommt. Und ja, wenn wir Gott lieben, dann gehört es dazu, dass wir unseren Nächsten lieben. Und unseren Nächsten können wir nicht lieben, wenn wir nicht auch eine gesunde Selbstliebe haben. Wenn wir nicht einen gesunden Selbstwert haben, der wieder aus Gott heraus gegründet ist. Und ich bin ganz ehrlich mit euch, ich finde, das ist eine ganz schön große Herausforderung und eine echt schwierige Sache. Ich erlebe das immer wieder, dass es für mich nicht in jeder Lebenslage einfach ist, Gott mit ganzer Kraft, mit voller Hingabe zu lieben. Hat die Jugendpastorin gesagt, hat sie nicht gesagt. Doch. Hey, es gibt so viele Ablenkungen in dieser Welt, so viele Dinge, die mir sagen, hier bekommst du Sicherheit. Verlass dich auf mich. Hey, schau mal, das ist das Wichtigste im Leben. Streb nach Glück, streb nach Erfolg, nach weiß ich nicht was. So schnell die Dinge, die mich davon ablenken, wirklich mit ganzer Kraft und ganzer Hingabe zu sagen, Gott, ich liebe dich und ich vertraue dir. Du bist die Nummer 1 in meinem Leben. Hey, das fällt mir von Zeit zu Zeit schwer. Auch meinen Nächsten zu lieben. Hey, das fällt mir manchmal schwer. Und ich habe darüber nachgedacht, was ich euch für ein Beispiel geben kann. Und ich glaube, Flo wird gleich richtig lachen. Hey, mir ist es schwer gefallen, letzte Woche. Da waren wir in Zürich am See. Ich erzähle euch das jetzt, weil das ist echt manchmal, das war so herausfordernd. Und dann war so mit meinem Mann im Gespräch, wir sitzen so auf so einer Picknickdecke. Und neben mir kommt ein nasser Hund herangeschlichen und schüttelte sich so durch. Wow! Ich habe gerne Tiere, aber es war einfach grusig. So grusig. Und dann drehe ich mich so zur Seite und so, grusig. Und dann habe ich so geguckt, wo gehörst du hin? So. Und dann kam das Herrchen so vorbei. Und dann ich so, Entschuldigung. Also, und sie so, ja was? Und ich so, ja, ist jetzt schon ein bisschen grusig gesehen. So, Sie so, was, grusig? Ich so, ja, grusig. Und dann habe ich so gesagt, also, hat sie dann nicht so verstanden? Ich so, können Sie vielleicht den Hund an die Leine nehmen, hä? Hey, dann ging das los. Also, Sie sind da in Zürich und Zürich im Fall, das ist meine Stadt. Hey, in dem Moment, ihr lacht, das war nicht lustig. Ich habe so gemerkt, in mir, das hat, ich habe da gemerkt, ich komme mit meiner Geduld echt an die Grenzen. Ich habe zu Flo gesagt, das kann doch nicht sein. Und es ging dann, das ging noch immer so weiter, ne? Der Hund hieß Goldi. Ich so, ja, Goldi. Und dann, ich habe wirklich so gesagt, das geht doch nicht. Man muss doch so einen Hund an die Leine nehmen. Da muss sich doch jemand drum kümmern. Soll ich jetzt die Polizei? Also, ich war richtig hässig. Und in dem Moment, hey, geduldig zu sein. Flo war dann so, komm, das bringt nichts. Ist doch nicht so schlimm. So, hey, ich habe gemerkt, meinen Nächsten zu lieben in so einem Moment, das ist echt schwierig. Und
Und das ist jetzt, ich kenne die Frau nicht, so, ich begegne der auch nie wieder. The Lord bless her and her dog, so. Aber hey, auch im Alltag fällt mir das immer wieder schwer, meinen Nächsten, der wirklich nah ist, zu lieben. Das ist eine Herausforderung. Das ist nicht so easy. Also ja, immer wieder ist es wirklich auch leicht und einfach. Aber ihr kennt die Situation, wo es wirklich herausfordernd wird. Wo wir merken, hey, das ist im Fall ein Gebot, Jesus. Also das ist nicht so einfach zu halten. Und auch das Dritte, was Jesus sagt, hey, lieb deinen Nächsten wie dich selbst. Ja, ich glaube, im Kern steckt in jedem von uns ein kleiner Egoist. Aber eine gesunde Selbstliebe zu haben, meinen Wert zu kennen, meine Identität, mir zu geben, was ich auch brauche, meinem Körper das zu geben, was gut für ihn ist, auch das ist von Zeit zu Zeit wirklich herausfordernd. Also das, was Jesus uns hier sagt, hey, easy, ich fasse mal kurz zusammen, liebe Gott, liebe deinen Nächsten, liebe dich selbst, das ist echt ein Brett. Das ist ein richtiges Brett. Und das Schöne ist in dem, es steht noch eine Sache vorne dran. Eine Wahrheit, die noch davor kommt. Und zwar, ja, aus mir heraus. Ich kann das nicht. Ich kann es immer wieder probieren und ich kann lernen, ein liebender Mensch zu werden. Und I'm on the way. Geduldig zu bleiben, liebevoll zu sein, zu lieben. Aber eine Wahrheit steht vorne dran und die Wahrheit ist, wir sind zuerst geliebt. Da war einer, da ist einer, der hat keine Bedingungen gestellt. Der liebt bedingungslos. Und das ist Jesus selbst. Das ist Jesus selbst. Er liebt bedingungslos. Und das ist für mich eine Wahrheit, die mich immer wieder glauben lässt, doch es gibt einen, der hat mich geliebt. Es gibt einen, der ist bis zum Äußersten gegangen. Es gibt einen, dem war nichts zu schade zu lieben. Und er ist mein Vorbild, weil ich weiß, Jesus hat das Beste für mich im Sinn. Und wenn er sagt, hey, das ist das Gebot, wenn ihr euch daran haltet, hey, dann lebt ihr so, wie Gott es für dich will. Und wenn er sagt, Melly, ein liebender Mensch zu sein, that's the goal, dann will ich ihm vertrauen. In Johannes 3, Vers 16 steht ein sehr bekannter Vers. Dort steht, denn Gott hat die Welt so sehr geliebt, dass er seinen einzigen Sohn hingab, damit alle, die an ihn glauben, nicht verloren gehen, sondern das ewige Leben haben. So sehr hat Gott die Welt geliebt. Gott liebt. Gott ist Liebe schon im Ursprung. In seinem ganzen Wesen ist Gott Liebe. Und weil du und ich ihm nicht zu schade waren, hat er seinen Sohn in die Welt gesandt, damit alle, die an ihn glauben, nicht verloren gehen, sondern ewiges Leben haben. Und worüber hier gesprochen wird, ist das Kreuz. Jesus war sich nicht zu schade, ans Kreuz zu gehen. Und jetzt ist es so, Gott sehnt sich danach, dass wir liebende Menschen werden. Und ich merke, ich schaffe es nicht. Immer wieder passiert es mir, dass ich ungeduldig bin. Dass ich, Fehler mache. Und es ist ein sehr unpopuläres Wort heutzutage, aber die Bibel nennt es Sünde. Und das heißt letztlich das Ziel verfehlen. Das Ziel, das, was Jesus hier als Ziel definiert hat, ein liebender Mensch zu werden, zu verfehlen. Und ich verfehle das immer und immer wieder. Und das Schöne ist, dass Jesus sagt, das ist kein Problem. Es ist kein Problem, dass du das nicht in jeder Lage hinbekommst. Ja, wir machen Fehler und wir sind auf einer Reise, wir sind unterwegs. Und das Problem ist aber, überall dort, wo wir es nicht schaffen, liebende Menschen zu sein, da macht das was mit Beziehung. Das macht was mit Flo's und meiner Beziehung, Flo ist mein Mann, wenn ich einen Fehler mache, wenn ich es nicht schaffe, ihn zu lieben. Das hat einen Effekt auf Beziehung. Genauso bei Gott, es hat einen Effekt auf die Beziehung von mir zu Gott, wenn ich Fehler mache und auch zu mir selbst. Wenn ich sündige, dann passiert Entfremdung. Und Jesus hat gesagt, für mich ist das kein Problem. Ich gehe ans Kreuz und will alle Schuld auf mich nehmen, damit ein Neuanfang immer wieder möglich ist, weil die Liebe regiert. Und das ermöglicht es uns, immer wieder zum Kreuz zu kommen und Gnade und Vergebung zu empfangen. Und ich weiß nicht,
wo du auf der Reise unterwegs bist. Manchmal hilft es mir, meinen Lebenswandel anzuschauen und mich zu fragen, ja, mein Ziel ist es, ein liebender Mensch zu werden. How did I do in the last year? Wie hat es eigentlich im letzten Jahr, wohin habe ich mich entwickelt? Bin ich liebender geworden? Und wenn ich merke, nee, eigentlich bin ich härter geworden, bitterer geworden, ja, dann dürfen wir das in Anspruch nehmen, zum Kreuz zu kommen, umzukehren und echte Vergebung zu empfangen. Und vielleicht erlebst du, dass Beziehungen immer mehr in Brüche gehen und kaputt gehen. Ich sehe das viel in meinem Umfeld, dass gestörte Beziehungen da sind. Und da ist die Botschaft vom Kreuz, das ist unsere Hoffnung. Weil da ist jemand, der wiederherstellen will. Und das ist unsere Hoffnung für Beziehungen, dass wir aufgrund der Liebe von Jesus zu ihm kommen dürfen und wissen dürfen, wir sind geliebt. Da ist einer, der vergibt. Ich weiß nicht, ob du in deinem Leben schon mal echte, unverdiente Vergebung erlebt hast. Das ist sowas Tiefes, sowas Ungreifbares. Und das hält Jesus für jeden von uns parat. Und das ermöglicht es uns erst, näher und näher genau dahin zu kommen. Gott zu lieben, unseren Nächsten zu lieben und uns selbst zu lieben. Wir wollen jetzt gleich wieder eine Zeit vom Lobpreis reinstarten. Die Band darf sich gerne parat machen. Und ich habe noch einen Vers rausgesucht, der das in meinen Augen nochmal gut auf den Punkt bringt. Der steht in 1. Johannes 4, Vers 19. Dort steht: Der tiefste Grund für unsere Zuversicht liegt in Gottes Liebe zu uns. Der tiefste Grund für unsere Zuversicht, oh, den Teil habe ich euch nicht abgedingst, deswegen lese ich es nochmal. Der tiefste Grund für unsere Zuversicht liegt in Gottes Liebe zu uns. Wir lieben, weil er uns zuerst geliebt hat. Hey, wir lieben, weil er uns zuerst geliebt hat. Auf dieser Grundlage dürfen wir lernen, liebende Menschen zu werden. Und damit will ich euch ermutigen. Und vielleicht merkst du jetzt, krass, du hast diese Liebe vielleicht noch nie so richtig verstanden. Vielleicht hat dich das angesprochen, dass du merkst, ja, ich sehne mich eigentlich danach, ein liebender Mensch zu werden, aber irgendwie merkst du, aus eigener Kraft kriegst du das nicht so hin. Ich lade dich ein, das Gebetsteam ist auf der Seite für euch parat. Die wollen voll gerne mit dir ins Gespräch kommen, ja, für dich beten. Vielleicht auch da nochmal einen Neuanfang zu machen, zu sagen, doch, das ist mein Ziel. Ich will nach diesem Gebot leben. Ich will sehen, wie Liebe Beziehung wiederherstellt. Beziehung zu Gott, Beziehung zu meinen Mitmenschen und zu mir. Ich will diese Liebe, von der Melli gesprochen hat, die Jesus für mich hat, das will ich erleben. Dann bist du ganz herzlich eingeladen, gleich einfach während dem Lobpreisteil, wir werden noch mal ein paar Lieder gemeinsam singen, rüber zum Gebetsteam zu gehen. Kostet vielleicht ein bisschen Überwindung, aber ich sage euch, es lohnt sich. Und während diesem Lobpreisteil wollen wir unsere Untis segnen. Das ist ein ganz besonderer Moment und ihr seid eingeladen, mitzubeten. Ich bin der felsenfesten Überzeugung, dass Gebet enorme Kraft hat, da wo wir mit Gott reden, dass sich Gottes Arm bewegt. Und wir wollen sie unter den Segen Gottes stellen für das, was ansteht. Wir wollen beten, dass sie geleitet werden von der Liebe von Christus, dass sie tief verwurzelt sind, in dem Wissen, wer sie sind und einen Unterschied machen können in ihrem Umfeld, da wo sie jetzt hingehen und ja, einfach eine Segensspur hinterlassen, da wo sie hingehen. Und wir werden jetzt gleich gemeinsam singen, ihr seid eingeladen, ihr dürft gerne mitsingen und die Untis werden hier vorne so aufgereiht stehen. Und Dabrina und ich, wir werden zu jedem Einzelnen gehen und für sie beten. Wir haben einen Bibelvers rausgesucht, den wir ihnen zusprechen wollen. Und ihr seid eingeladen, auch nach vorne zu kommen. Und ihr müsst nicht erst dann nach vorne kommen, wenn wir bei der Person sind, wo ihr vielleicht mitbeten wollt. Ihr könnt während der gesamten Lobpreiszeit, bis wir beim letzten angekommen sind, dann dürfen sich die Untis wieder hinsetzen, dass die nicht jetzt hier 20 Minuten vorne stehen müssen, habt ihr die Möglichkeit, auch nach vorne zu kommen. Einfach Hände aufzulegen, zu beten, zu segnen, vielleicht was Nettes zuzusprechen, was ihr ihnen vielleicht schon immer mal sagen wolltet. Das ist euer Moment, wo ihr einfach Segen zusprechen dürft unseren Untis. Genau, und sonst dürft ihr mitsingen, könnt auch von eurem Platz aus beten. Yes. Ist klar, oder? Ja? Ja, okay, gut. Alles klar. Dann wollen wir reinsteigen in Lobpreis. Vielen Dank an die Band. Und ihr dürft aufstehen, ihr dürft euch vorne aufreihen. Wir wollen
für euch beten und euch segnen.